Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Theodor Möller, Ostholsteinische Landschaft. Wir erklimmen einen der höchsten Hügel, um einen Blick zu tun in die bunte Landschaft, die im Glanze der Morgensonne vor uns liegt. Eine bunte Welt breitet sich vor und neben uns aus, mannigfach in ihrem Wechsel und schön in ihren Formen. Das fruchtbare Gelände im Vordergrunde, auf dem saftige Weiden und wogende Kornfelder miteinander abwechseln, ist durch die vielen Wälle und die lebenden Knicks gartenmäßig aufgeteilt. Wie große Beete liegen die einzelnen Ackerstücke, die durch eine tiefe Furche voneinander geschieden sind. Weiter in der Ferne sehen wir ein weites, flaches, von bewaldeten Höhenzügen eingefasstes Flusstal, in dem blumenüberstreute Wiesen sich ausbreiten. Im Grunde zieht in malerischen Schleifen, einer großen, silberglänzenden Schlange gleich, der Fluss seinen Weg, und hier und dort leuchten aus dem Grün der Landschaft blaue Seen hervor. Oft sind mehrere Seen durch das Band eines Flusses verbunden, wie Perlen auf einer Schnur. Ja, diese Landschaft ist wasserreich und fruchtbar wie ein Garten Gottes. Immer wieder haftet das Auge auf den vielen Höhenzügen, den Buckeln und Hügeln, die aus der Landschaft auftauchen, und folgt mit Entzücken den feinen, schwingenden Linien. Wie auf dem Meere, so scheint auch hier alles zu fluten und zu wogen.